Ich bin beschäftigt, mach du auf! Faule Sau... Ich hab was verloren, mein... Hut! Ich bekomm sie nicht! Ich bin sowas von gif... gif... Sowas von traurig! Ohne I... Moment, du fluchst also nicht, wenn du deinen Hut nicht hast? Bitte! Es gibt auch einen großen Schatz, wenn ihr meinen Hut findet! Ha, Schatz, sagst du? Wir finden diesen fucking Hut! Vielleicht hab ich ihn beim Orgelspielen verloren? Ich schleich mich unauffällig rein, genau wie Jesus es tun würde! Ha! Nope, absolut kein Hut! Und keine Überlebenden! Vielleicht haben diese Straßenkünstler ihn gesehen! Yo, was macht ihr in unserem Bezirk, man? Ja, Borrito, wisst ihr nicht, dass diese Straßen peligro sind? Das bedeutet gefährlich! Oh mein Gott! Euer Bild ist so wunderschön! Was sagst du, Poquito Verde? Deine Mutter muss wirklich so stolz auf dich sein! Wirklich, Mann? So etwas hat noch nie jemand zu mir gesagt! Es ist wahr, Amigo! Du hast so viel Talent! No? Man... Nein! Wir werden meinen Hund niemals finden! Tja, dann musst du ab jetzt halt einfach nett sein! Ho! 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 Mein Hut! Du bist ne Schlampe! Und du auch! Und was zur verfickten Scheiße willst du zu Weihnachten? Arschloch! Ich will nur den alten Weihnachtsmann zurück! Der Weihnachtsmann ist tot! Bitch! Nein! Was willst du? Dich ist gerucht! Du hast was von mir! Mein Hut! Oh! Oh! Das fühlt sich so... Scheiße! Wir haben den Esel mal aus! Ich muss seine Spritze alle verteilen! Oh! Gleich viel besser! Und wie versprochen! Hier ist der Schatz! Möpse! Oh! Seht ihr Kinder! Wunder geschehen also doch! Wenn ihr nur ganz fest daran glaubt! Fröhliche Weihnachten alle zusammen! Was? Es ist mitten im Sommer... Tschüss!